Kurz nach der 7. Wir sind in Frutigen auf dem Flugplatz und sind am Morgen zuerst auf Reichenbach. Dort ist das grosse Park and Ride für heute Weltcup Adelboden. Wir haben für die Leute in diesen Bussen eine Playlist vorbereitet, die jetzt die Busfahrer hier verteilt bekommen, die sie dann abtun können. Und ja, die Woche in die 120 CDs brennt Nacht und eine Aktion. Die von der Band, die noch CDs haben daheim hatten, haben geholfen. Und so ist das entstanden. Ich habe noch Musik-CD, ja. Und ihr könnt noch laufen. Für die Gäste und für euch. Erzähl mal, was ist das für ein Lied? Was hast du gedacht? Ja, wir sind seit langer Zeit grosse Skifans und seit dass ich mit meinen Buben zusammen Skirennen schaue, ist es so, dass der Marco Odermatt gäng und gäng mehr und viel besser geworden ist. Und jetzt sind meine Jungs ganz grosse Fans und das hat mich inspiriert, einen Song zu schreiben für den Marco Odermatt. Also das heisst, ihr habt einen offiziellen Fansong eigentlich gemacht für den Marco Odermatt. Go, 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 Odi, go! Odi, Odi, go! Bern ist stark und schnell wie ein Pfeil. Wir sind jetzt in Adelboden, Chuenisbärgli, heute Samstag Riesenslalom. Am Morgen schon CDs verteilen in den Bussen und jetzt haben wir schon die ersten Radiointerviews gehabt. Radio BO, dort sind wir live gekommen und jetzt noch mit Radio Bern 1 und Neo 1 war das auch noch gewesen. Ja, dreht sich alles um den Song Go Odi Go heute für uns. Und wir sind gespannt, ob er heute vielleicht auch hier im Zielraumgelände irgendwann mal läuft. Wir gehen jetzt mal schauen, ob es etwas Kaffee gibt und dann sehen wir uns später wieder. Es gibt nur ein Gas. Vollgas! Odi, go! Bern ist stark und schnell wie ein Pfeil. Go, go, Gibt's Kaffee? Go, Odi, go! Odi, Odi, go! Zuerst die Schweizer Fahne im Ziel. Es braucht ein Töpfchen Scheisser und ein bisschen Support und ein Geheimrezept, ja, das sind deine Worte. Überredungskünstler. Jahr. Der erste Lauf ist durch. Verpackt mit coolen Marco Odermatt Wettbewerben auf und Platz Preisen. 1, sensationell, weitere Radio zwei Schweizer BO. unter den Top 6. Wir gehen da mal ein bisschen schauen, was da sonst so abgeht in der Pause. Und dann haben wir da Leute gefunden, die da ein Fondue am Essen sind auf der Tribüne. Und dann haben wir ein bisschen mit nachher reden. Und jetzt haben wir herausgefunden, die kennen sogar schon unseren neuen Song. Go, Odi, Go, wie findest du? So, ja. Was sagt, es geht und wo egal was ist, immer hinter dir steht. Stehst im Stadthaus parat, der Sieg im Visier. Also wir sind hier im Zielraum vor dem zweiten Lauf vom Riesenslalom von Adelboden 2023 und wir haben noch Prominenz getroffen, ein Schwinger. Und zwar der Adrian Odermatt, der Namensvetter von Marco. Du hast den Song auch schon gehört? Ja, heute Morgen gerade. Ah, sehr gut. Hat dir gefallen? Auf jeden Fall, super Song. Sehr gut. Tipptopp. Gut, für den zweiten Mal von sagen, haben wir Go, Odi, Go. Hä? Auf jeden Fall, go, Odi, go. Go, Odi, Go. Wir sind im Zielraum vom Riesenslalom Adelboden 2023 und ich habe einen weiteren Prominenten gefunden bei mir. Bieri Marcel, eidgenössischer Glanzschwinger. Bieri Marcel, er hat den Song jetzt vorhin zuerst mal gehört, gell? Wie hast du ihn gefunden? Ja, ziemlich catchy. Also, ich habe das Gefühl, das könnte noch gut ankommen. So ein bisschen das Odi Odi O hat man ja schon gekannt, aber es ist so ein bisschen einfach abgeändert. Das ist jetzt mal wie etwas Eigenes und ich glaube, es gefällt sicher den Leuten und dem Odi auch, kann ich mir vorstellen. Ich habe es gut bereicht, Schwingerecke. Vorhin schon zwei, jetzt habe ich noch den Joel Wicki, Schwingerkönig. Joel, du hast die Song auch schon gehört, gell? Wie gefällt er dir? Sehr gut und ich hoffe, er will motivieren. Ich glaube, Marco hat den ersten Song können auflegen. Was denkst du, weiss das im zweiten? Ja, ich hoffe es und ich bin fest überzeugt, dass er Schweizer gewinnt. Zanger, aber jetzt gibt es einen offiziellen Odi-Song. Und der tönt so. Immer hart am Limit. Voll fokussiert. Geht ja! Jede Minute Training und jeder Tropfen Schweiß hast du alles nur für die Chance investiert. Und runter da. Stehst im Stadthaus parat. Sieg im Visier. Die ganze Nation hinter dir. Go, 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 Adi, go! Odi, Odi, go! Zuerst die Schweizer Fahnen im Ziel! Adi, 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 go! Marco Odermatt erst, Loic Meillard dritt, Henrik Kristoffersen auf dem zweiten Platz und während dem Rennen haben wir noch einen weiteren Bösen getroffen. Ich bin übrigens ausgestattet worden vom Fanclub von Odi. Jetzt, Michael Wiegert, wir kennen uns auch schon ein Moment auch und du hast mir gesagt, du hast den Song auch schon gehört. Wie findest du ihn? Ja, ich finde ihn wirklich sehr cool. Ich meine, man merkt, dass du da wirklich Mühe gegeben hast und ihm wirklich einen würdigen Song eigentlich aufgenommen hast. Das ist geil. Danke vielmals. Wenn du selber als Sportler jetzt so einen Song gewidmet bekommst, mit diesen Worten, was würde es für dich bedeuten? Ja, das ist schon sehr viel wert. Ich meine, weil du opferst so viel Zeit und das zeigt schon, das ist nicht einfach per Zufall ausgewählt. Oder? Das zeigt, dass er etwas erreicht hat, dass er wirklich viel richtig gemacht hat. Und ich denke, schon etwas sehr Schönes. Eine grosse Anerkennung. Yeah, Odi! Er hat zugeschlagen. Platz 1, Riesenslalom heute am, was ist heute? 7. Januar 2023, eine Woche, ziemlich genau eine Woche bevor unser Song rauskommt. Meine Stimme, die ist schon nicht mehr so top und hinten haben wir noch ein Konzert in Bern, aber wir sind hergekommen als ganz normale Volksrocker und gehen heim mit Fanmaterial. Wir haben das Glück gehabt, wirklich in diesem Ecke zu stehen, wo der Fanclub war von Marco und das hat einmal mehr gezeigt. Es ist einfach, muss ganz ein guter Cape sein, bodenständig und ja, es war richtig, richtig schön gewesen, jetzt, wie es dir passt. Super gewesen, die Stimmung, das war unbeschreiblich gewesen. Hexenkessel, riesige Stimmung und ich würde sagen, jetzt gehen wir uns ein bisschen aufwärmen, oder? Unbedingt, ja. Go, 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 Adi, go! Odi, Odi, go! Zuerst die Schweizer Fahnen im Ziel! Adi, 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 go!